Haben Sie sich auch schon überlegt, wie man im kompetenzorientierten Unterricht des Lehrplan 21 die fachlichen und überfachlichen Kompetenzen konkret und effektiv fördern kann? Ich bin Karin Salis, Lehrerin aus Leidenschaft, und ziehe zusammen mit meinem Mann Gianfranco drei Kinder groß. Gemeinsam haben wir das Weiterbildungsprogramm Podcast macht Schule entwickelt und bieten es Lehrpersonen an. Kompetenzorientierter Unterricht, überfachliche Kompetenzen, Medien und Informatik. Diese drei Felder sind Inhalt unseres Weiterbildungsangebotes für alle Lehrpersonen der Zyklen 1 bis 3. Wir leiten sie Schritt für Schritt an, wie sie die Selbstwirksamkeit ihrer Schülerinnen und Schüler beim Herstellen, Denken, Hören, Produzieren und Präsentieren unterstützen können. Hierfür haben wir ein Lehrmittel entwickelt, welches als Grundlage unseres Weiterbildungsangebotes dient. Eigenverantwortliches Lernen macht Spaß. Podcast macht Schule.